Hallo und herzlich willkommen. Heute kümmere ich mich mal um das Entschuldigung, um das Frontend. Ich schätze mal, die Gabelbuchsen muss ich neu machen und ja, hier vorne mal ein bisschen schön machen, neue Bremsbeläge rein. Ja, hinten ist soweit fertig. Ich finde, das sieht schon wieder ganz passabel aus. Das leere Motorgehäuse ist nur als Platzhalter, damit ich die Fußrastenanlage montieren konnte. Ja, ich würde sagen, dann legen wir direkt los. So, Karre aufgehängt, wilde Konstruktion. Aber so kann man halt schön am Vorderrad arbeiten. Ja, Bremstrommel müssen wir mal ran. Die Bremsbeläge sehen jetzt gar nicht so schlecht aus, sind auch original Honda, aber ich werde die einfach mal neu machen.
Ja, ein bisschen Spiel ist da drin. So, hier habe ich so verstärkte Hülsen. Die sind, ja, weiß nicht, das sind so ein Hartkunststoff. Die halten auf jeden Fall bedeutend länger als diese Originalen. Hier ist ein Splint drin, der raus muss. Und dann kann man die Feder auch schon rausnehmen. Schwupp. So, jetzt befreien wir das mal von dem ganzen alten Fett. Und dann können wir das auch schon wieder mit neuem Fett zusammenbauen. So, alles gereinigt.
Nummer 1. Nummer 2. So, jetzt fetten wir das mal alles gut ein.
Na komm. So. Und schon ist alles fest und klappert nichts mehr. So, dann lege ich die jetzt mal in Zitronensäure. Nur nicht so lange, damit sich der Lack nicht auflöst. Auch das machen wir einmal sauber.
richtig fettig die Finger. So. Bremsankerplatte schon mal fertig. So, da ich mit der schwarzen Paste ja schon gute Erfahrungen gemacht habe, probiere ich jetzt mal die silberne aus. Wow. So, mal einwirken lassen. Na, nicht einwirken, trocknen. Ja, das ist nicht schlecht. Gefällt mir. Ja, haben wir das doch schon mal erledigt. So, der grobe Rost ist schon mal weg durch die Zitronensäure. Jetzt spannen wir den noch einmal auf die Drehbank ein und gehen einmal mit Schmirgelpapier durch.
das sieht doch wieder gut aus. So können wir die wieder verbauen. So, Radlager neu gefettet. Können wir wieder einbauen.
Okay. Ja, technisch würde ich sagen, bin ich durch. Technisch ist er fit. Ja, Motor muss noch gemacht werden. Gucken, was ich da. Ich glaube, da werde ich mal irgendwie 62 oder 63 Kubik oder sowas verbauen. Ja, ich würde sagen, so langsam sieht die Kleine wieder schön aus. Hier muss ich noch machen, aber ansonsten nähern wir uns dem Ende. Ich sag mal, bis dann. Ciao.